Jimmy Kresic hier in Köln bei Music Store. Was ich dabei habe, ist das System 8 neue Synthesizer, sogenannte Plug-out-Synthesizer. Was das heißt, man kennt aus der Aira-Serie System 1. Man konnte da nochmal Module einbauen. Hier ist praktisch der große Bruder davon oder größere Version davon. Ich habe hier System 8, praktisch Oberfläche, wo das reine Synthesizer ist. Dann habe ich nochmal diese 3 Steckplätze für Module. Jupiter 8, Juno 106 und eine ist frei noch, dass ich in zukünftige Module, die kommen, einbauen kann. Ich spiele euch jetzt einfach ein paar Presets, die ich da dabei habe. Handelt sich jetzt nur um System 8. Ich habe eine Möglichkeit auch, muss ich erwähnen, das ist halt jetzt alles gewesen in einem Patch-Mode, ich habe eine Möglichkeit auch in einen Performance-Mode zu gehen. Das heißt, da kann ich kombinieren System 8 mit Jupiter oder Juno 106. In diesem Fall mache ich das mit Jupiter. Also kommt einfach vorbei, Music Store, die haben jede Menge davon da. Einfach ein bisschen rumspielen, sich mal Inspiration holen. Diese Geräte sind einfach wahnsinnig, was momentan da drin alles steckt. Vielen Dank, bis nächstes Mal.